Ich dachte, ich wäre über dich hinweg. Was? Aber ich muss zugeben, es war toll, dich nach all der Zeit wiederzusehen. Was? Vielleicht habe ich mich doch geirrt. Wer sind Sie? Ich weiß nicht. Ist wirklich nicht leicht. Komm zu mir, wenn du dich entschieden hast. Wie unheimlich. So, wo ist das Mikro? Spreche ich noch richtig ins Mikro? Ich sehe nichts. Hallo, Kamera irgendwo. Ja, ist mein erstes VR-Spiel übrigens gerade, was ich aufnehme. Ich hoffe, es klappt jetzt technisch endlich alles. Herzlich willkommen bei Here They Lie. Wie gesagt, meinem allerersten VR-Spiel. Es ist mega ungewohnt. Ich hoffe, für euch ist es einigermaßen okay. Ich hoffe, ihr könnt einigermaßen der Story folgen. Wir sind hier gerade in einer Berliner U-Bahn. Aua, das sieht zumindest genauso aus. Und ich muss mit dem Mikro irgendeine Lösung finden. Ich brauche vielleicht ein Headset für VR-Sachen. Das ist momentan noch ein bisschen suboptimal. Und außerdem hat jemand, ja, Berliner U-Bahn, ist halt so, kennt er ja selber. So, ich muss ganz kurz, bevor ich jetzt hier weitergehe, das fühlt sich so komisch an. Ich spiele gerade, ne, aber ich sitze ja hier gerade. Hallo, ich sitze hier gerade einfach so, aber ich düse hier gerade so durch und das fühlt sich so an. Also ihr seht das ja gerade nur 2D, ne, als Video. Es ist sehr laut. Ihr seht das gerade nur 2D. Für mich ist das so, als wäre ich hier gerade drin. We all need alone time. Verstehst du? Das Ding ist, wenn ich in die Kamera gucke, kann man das Poster nicht mehr sehen. Wenn ich in die Kamera gucke. Ich weiß nicht, ob die Kamera jetzt da vorne ist. Ist das Mikro überhaupt bei mir? Ja. Jedenfalls, was ich sagen wollte, für euch ist das alles ein 2D-Erlebnis und ich habe schon so ein paar Videos gesehen, auch so Virtual Reality, wenn ich jetzt so mache, wird mir schlecht. Weißt du, weil ich bin gerade selber hier. Aber ich gehe hier nicht, ich sitze ja immer noch auf meinem Büromöbel und es fühlt sich an, als würde ich Rollstuhl fahren. Ich fahre meinen Rollstuhl mal in Richtung dieser Tür. Au. Das mit dem Mikro ist echt noch... Okay. Okay, es ist eine ganz normale Berliner U-Bahn. Das Spiel heißt Here They Lie. Es ist ein VR-Spiel. Ich glaube, dass so viel ist klar. Warum ist denn hier so dunkel? Ich sehe nichts mehr. So. Boah, wie nass und ekelhaft das hier ist. Wie laut. Hilfe. Hilfe. Wo komme ich jetzt wieder raus? Da. Ja, das ist typisch deutsche Bahn halt wieder, ne? Da haben sie wieder nicht mit Wintereinbruch gerechnet und zünden erstmal ein Feuer. Alter. Hallo? Er ist dir auf der Spur. Du musst dich beeilen. Wer ist mir auf der Spur? Wer bist du überhaupt? Schöne Frau im gelben Kleid, wer sind Sie? Okay, wir sind offenbar... Ich würde sagen Frankfurt. Sieht ein bisschen nach Frankfurt aus. Hier hängen irgendwelche Partikel in der Luft, die fliegen dann auf einen zu. Das Ding ist, ich kann mich immer nur so umblicken mit dem, mit dem Stick. Und man kann sich immer, ich habe schon mal nachgefragt, warum das eigentlich so ist, damit einem nicht allzu schlecht wird, wenn man das Ding hier aufhat. Weil normalerweise hast du ja so eine flüssige Steuerung, aber die flüssige Steuerung, das verträgt der Mensch wohl nicht. Und auch am Anfang soll es so sein. Oh. Schuhe. Und Bier. Bier kann ich nicht mitnehmen. Auch am Anfang soll es so sein, dass einem halt irgendwie nach einer Weile schlecht wird. Man muss sich immer erstmal an das VR gewöhnen. Das habe ich erfahren von Entwicklern selber. Was ist das denn für eine Schreibmaschine, würde ich sagen. Und ein Handy. Ist das mein Handy? Fuck, warte mal. Ist das mein... Wo ist mein Handy? Das ist gar nicht hier. Doch, das liegt genau... Oh, fuck. Warte mal. Hallo, ich bin's. Ich muss mal ganz mein Handy weglegen. Außerhalb des Spielbereichs.
außerhalb des Spielbereichs heißt immer, wenn ich mit dem Gesicht irgendwie außerhalb der Kamera, der Playstation-Kamera gehe. Die Playstation-Kamera. Ich habe schon mal ein bisschen rumgetestet, ne? Ich will auch mit dem VR-Kram, möchte ich euch auch gerne irgendwie sagen, wie sich das anfühlt, wie das Ganze ist. Oh. Cancelled. Muss auf jeden Fall Deutsche Bahn sein. Kommt mir bekannt vor. So, hier Koffer überall, Koffer überall. Es fühlt sich immer noch so an, als würde man mit dem Rollstuhl hier rumcruisen irgendwie. Ja, yeah, also erstmal 360 Wheelie machen hier, weißt du? Okay. Do you really want to hurt me? Das hier ist der Zug, aus dem wir gerade ausgestiegen sind. Ich laufe mal ganz kurz rum. Wir gucken mal eben, also wir gucken gleich mal, wo es hier... Kann ich das wieder aufmachen? Eine Sonne... das ist das Mikrofon. Ich glaube, ich brauche wirklich mein Headset. Oder ich setze mich gerade hin, dann kann ich vielleicht auch mal... Ja, okay, ich versuche mich mal gerade hinzusetzen. Dann kann ich wahrscheinlich auch weiter runter gucken. Das ist der Zug. Boah, das ist schon geil. Wie ich hier diese Kratzer genau vor der Nase habe, das ist schon... Also das ist auf jeden Fall schon sehr, sehr geil. Die Auflösung, naja... da sind wir noch nicht so weit. Im gesamten Reality-Bereich, also Virtual Reality-Bereich, ist die Auflösung halt noch nicht so richtig real. Das ist aber ganz normal, aber trotzdem, das ist schon ein sehr, sehr krasses Feeling. Das Einzige, was wirklich noch fehlt, ist, weil mein Körper sich nicht bewegt, ist es sehr merkwürdig, hier rumzucruisen. Ah, ich kann auch laufen. Okay. Also, während ich sitze, kann ich auch laufen. So, wir gehen mal ganz kurz zur Tür. Was ist das? Office. Hier ist das Büro. Das ist eine skurrile Optik hier. Das ist so eine skurrile Optik. Boah. Also mit Platzangst darf sie hier nicht rein. Der Raum wirkt wirklich... irgendwie eng. Ich gehe mal ran. Vielleicht ist er für mich. Warte. Buddy, seit wann bist du wieder in der Stadt? Wie geht's dir? Och, ja. Wenn du schon hier bist, müssen wir uns treffen. Okay. Einfach mal wieder um die Häuser ziehen, so wie Bin früher. Da bin ich dabei, klar, hey. Ich muss bloß rausfinden, wo zur Hölle ich bin. Ja, Die ich Straßen sehen so anders aus. auch. Und nicht nur die Straßen, hier. So ein Arsch, der sagt nicht mal Tschüss. Ich leg wieder auf. So. Gut. Boah, wie skurril das hier alles aussieht. Das wirkt alles so skurril. Wow. Boah, Alter. Ich werde hier ab und zu mit dem Kopf natürlich mal ein bisschen in alle Richtungen gehen, ne? So, ich guck mal ganz kurz, was ist da auf dem Bild? Keine Ahnung, hier liegt ein Brief. Okay. Schau, was ich für dich gemacht habe, sagte der Schöpfer. Es war ein Ding aus Spucke und Schmutz und Asche. Und es drehte seinen hübschen Kopf und lächelte mit Zähnen, die nicht seine eigenen waren. Ist ja Story of my life. Was soll ich denn dazu sagen? Das ist mein Arm? Dieser Hungerarm? Das ist mein Arm? Das ist voller Streichholz. Ich sehe meine Schulter nicht. Ich bin voll unbeweglich. Kann ich überhaupt nicht... Ich guck mal ganz kurz, ob ich einen Körper habe. Oh. Ich habe einen Körper. Das passiert nicht oft. Mikro ist noch hier. Okay, den Zettel haben wir liegen lassen, ne? Oder kann ich den mitnehmen? Kann ich den auch drehen? Nee, ne? Ich kann den nur mitnehmen. Nur lesen und dann wieder jetzt hinlegen. So. Haben wir hingelegt. Ich weiß, ich muss zwischendurch vielleicht mal gucken, wo genau die Kamera nochmal ist, mit der ich hier gerade mich selbst aufnehme. Ach, guck mal da. Oh, wir haben auch einen Schatten. Da ist jemand auf dem Bild. Ich kann gar nicht sagen, wie skurril. Und das hier ist unser... Alter, was ist das für ein Schatten? Was haben wir für einen Hals? Wir sind ein Alien. Wir sind ein Alien. Oh Gott. Es ist übrigens eine super skurrile Optik, wenn man hier gerade wirklich im Raum ist. Das ist so anders einfach als normales Spiel. Er sollte sich nicht verspäten. Nicht dieses Mal. Warte auf mich. Warte auf mich. Warte auf mich. Du leuchtest so schön. Glöckchen. Ich nenne dich Glöckchen. Warum läuft sie denn weg vor uns? Und jetzt ist er verschwunden. Uah. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ob das hier eine gute Idee ist? Ich habe gerade was gehört, eine Tür.
Hier kommen wir eh nicht weiter. Ich gehe mal ganz kurz da lang. Wow. Was? All passes and badges, clerk and booth. This way. Also hier entlang. Muss also stimmen. Was ist denn da? No Entry. Wenn ich mal später Kinder habe, nenne ich die einfach No Entry und dann dürft ihr da rein. Oder Kane. Kennst du Kane Befugnis? Das ist auch so ein geiler Name. Okay, warte. Boah, oh Gott. Boah, Alter, hier kriegst du ja Klaustrophobie. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Da ist ein Messer. Und hier... Gitti. Ich weiß immer noch nicht, ob das ein Horrorspiel ist oder was auch immer. So, hier ist die Platte. Was? Let us help you find your true potential. Okay. Hallo? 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 Ich luge ums Eck. Oh wei, oh wei, oh wei. Man fühlt sich hier echt sehr, sehr unwohl. Hier geht's gar nicht weiter, ne? Hier ist auch alles versperrt, okay. Und hier ist wieder alles so hell. Oh, Alter. Boah. Da kann man nicht reingucken. Das fühlt sich manchmal so merkwürdig an, auch abrupt stehen bleiben und sowas. Ich weiß nicht genau, wie lange ich aufnehmen kann, ohne dass mir wirklich, oder wie lange ich am Stück spielen kann, ohne dass mir übel wird, weil das für mich natürlich sehr ungewohnt ist. Geht die Tür auf? Die leuchtet? Nein, die leuchtet nicht. Okay. Gut, gehen wir mal da lang. Und auch da geht's wieder rein. Was ist das? Ein Badezimmer? Nein. Ich habe keine Ahnung, was es ist. Ah, vielleicht doch ein Badezimmer. So, hier. Erstmal uralte Kippen ziehen. So. Ein Spiegel. Geil. Da gucke ich gleich mal. Das erste, was ich natürlich mache... Warte mal, ist VR. Ich hole jetzt mal einen Schniepel raus. Warte. Was heißt hier Schniepel? Ich meine natürlich die gepresste Handsalami. So. Und dann immer in der Gegend rumgucken. Wenn man so irgendwo im Klo steht, irgendwie an einer unbekannten, an so einer öffentlichen Toilette, da guckst du immer so in der Gegend rum. So. Ah ja. Schön, wie es hier spiegelt. Kann ich das Klo benutzen? Ich kann da nicht abziehen. Tut mir leid. Oh Gott, das sind wir? Alter, ich sehe aus wie Oliver Pocher ohne Haare. Was ist das denn? Die späten Jahre des Jan Delay oder was? Oh, warte mal, hier ist Wasser an. Warte mal. Ah nee, Schultern bewegen geht nicht. Ich will die Arme bewegen, aber es geht aber nicht. Yeah. Ah nee, warte mal. Warte. Pass auf. Mal gucken. Ja. Hamburg City macht das klar. So. Okay. Da liegt noch was auf dem Klosett. Man kann es öffnen und es ist etwas drin. Du lebst, Alter. Genieß, was du willst. Wer weiß, was morgen ist. Heute ist die Scheißwirklichkeit. Gestern ist vorbei und schon 2000, 5000 Jahre her. Was? Glaub an eine Wahrheit oder eine Lüge. Manche leben, manche sterben. Herrschende Gedanken regeln den Kosmos. Lach drüber. Es ist ein Witz. Okay.
Sphera, die irgendwas. Okay, okay. Also wir können Boxen öffnen und finden daran immer noch irgendwelche Hinweissachen. So, ich hoffe, ich habe bis jetzt nichts übersehen. Das wäre sehr schade. Eine Pulle. Und hier Edward mit den Scherenhänden. Okay, hier fahren auf jeden Fall noch Züge. Den kriegen wir nicht auf. Okay, dann nicht mal weiter. Da geht's auch nicht weiter. Probieren wir unser Glück mal hier irgendwo. Geil, mein Fahrrad. So, was ist das? Eine Treppe nach oben. Oh. Ach, hör auf. Wir kommen wirklich raus aus der U-Bahn? Okay, das ist krass. Okay, das ist krass. Ich weiß gar nicht, wo ich hingehen soll. Ich gehe mal hier lang. Kinder spielen irgendwo. Hier ist irgendwas explodiert, wie es aussieht. Hat auf jeden Fall einen Explosionsradius gehabt. Klamotten hängen zum Trocknen in den Straßen. Und das typische Kinderlachen. Das typische Kinderlachen aus Horrorfilmen. Okay, da geht's wieder nach oben, wo wir herkamen. Da drehe ich mich mal ganz kurz und wieder zurück. Das ist schon cool. Oh, da... Ich frage mich, ob hier irgendwie eine Bombe gefallen ist oder irgendwas, weil hier alles natürlich so dreckig und grau und schwarz-weiß. Die einzigen Sachen mit Farbe sind die Dame im gelben Kleid, die vielleicht eine Erinnerung ist und eine Illusion. Und diese Zettel, die wir gefunden haben. Der eine Zettel, der hat ja auch Farbe. Weil guck mal, hier ist ja eine Bombe gefallen irgendwie. Die Häuser sehen alle noch relativ intakt aus, größtenteils zumindest, aber es sieht natürlich sehr dreckig und schuttig aus. Uah. Eieieiei. Okay. Hallo! Hallo! Das ist schon sehr cool. Ich kann gar nicht sagen, was das für einen Unterschied macht, ob man sich so ein Video einfach anguckt oder ob man mittendrin ist im Spiel. Also ob man sich so ein Spiel quasi auf dem Bildschirm anguckt oder ob man mittendrin ist. Das macht schon einen ganz gewaltigen Unterschied. Oh Gott, warte mal kurz. Buah. Buah. So. Okay, kommen wir hier rein. Das sieht aus wie eine der Türen, die wir nicht öffnen können. Ich weiß, warum einem schlecht wird, glaube ich, nach einer Weile. Immer wenn man stehen bleibt, dann kann das Gehirn nicht sofort reagieren, weil mein Körper merkt ja gar nicht, wenn ich stehen bleibe. Und der will immer noch ein bisschen weitergehen. Mein Gehirn geht immer noch so ein bisschen weiter. Das Stehenbleiben müsste ein bisschen weicher sein, nicht so abrupt. Ich glaube, das ist ein großes Problem. Uah. Außerdem scheuere ich mir gerade die Schulter auf. Da drüben ist ein Hotel, da können wir einchecken, das ist ganz gut. Sieht auch gut aus, sieht fast aus wie neu. So. Na, brauchst du bald gar nicht mehr in Urlaub fahren. Obwohl, hier Urlaub machen möchte ich nicht unbedingt, aber weißt du, was ich meine? Nee, weißt du nicht, musst du selber ausprobieren. Kann ich gar nicht erklären. Oh, Fernseher. Nice. Natürlich alle kaputt. Alle haben einen Sprung, alles... Was ist das hier? Fische?
aus wie irgendwas Metallenes und ich höre wieder ein Telefon. Was ist drin? Das ist nicht hier draußen. Vor allem sind das so alte Telefone. Ich gehe mal seitwärts, das macht man ja so.